Sie können reden, Herr Groll. Einen schönen guten Tag. Guten Tag, wie viele von euch das hören möchten. Heute mal in einer etwas anderen Stimmlage. Ich finde das super. Und mein kleiner Freund Michael, hallo, grüßt herzlich den Thomas. Hallo Thomas! Und jetzt nochmal in normaler Stimmlage. Guten Tag, Thomas Hacker. Ist ein toller Typ. Sitzt da drüben auf seinem Platz und wartet ganz gespannt, was hier für ein Dreck rauskommt.